Moin! Grüß Gott! Merhaba! Ich hab heute mal Lust gehabt, ein Fortnite Video zu machen, weil ich der Welt mal zeigen wollte, wie man Fortnite richtig spielt und ich natürlich meine Skills weitergeben möchte, weil ich der Meinung bin, dass noch einige Leute was lernen können. Und das zeige ich euch heute, wie das funktioniert. Aber keine Sorge Freunde, danach kommen auch wieder GTA Videos. Das eine ist schon fertig, das kommt danach. Am Ende des Videos könnt ihr abstimmen, ob euch meine Kackfresse in Fortnite gefallen hat. Wenn nicht, ja dann halt nicht. Also, viel Spaß mit dem Video und schaut so wie der Schwarze Ritter seine Gegner in die Knie zwingt und seine Skills einfaltet. Ey, kommt mal Fortnite, ihr F***! Eine Runde geht. Danach geht es, ich mache es, ich mache es. Sprung. Wer kommt Fortnite, Digga? Kommt ihr oder nicht? Ja, ich komme jetzt, ich dachte. Ich glaube, ich gehe eine Stunde jetzt pennen, Digga. Ich bin voll kaputt, Digga, nach Essen immer, ja? Du bist niemals eine Stunde geschlafen, Digga. Ich bin nicht mal müde, ich bin heute 17 Uhr oder so, 16 Uhr aufgestanden, Digga. Ich glaube, Digga, ich bin echt... Das warst du komplett mit deinem Vlogmus, Digga. Ich habe zehn Stunden geschlafen, ja. Mein Körper sagt einfach, ey, du schlafen. Du fette Schweine. Johnny, Bruder, mach mal dann auch du, wenn keiner kommt. Achso, ja, okay. Ja, warte, ich komme auch dazu. Kommst du? Okay, komm. Heftig, du. Heftig. Jetzt, Digga. Ein paar Leute auseinander, Digga. Äh, Digs, Digga. Ari, weißt du noch? Was? Die anderen sind zusammen. Wer? Dein Augenbraun. Aaaaaah. Aaaaaah. Digg, der f*** mich schon zum vierten Mal damit, Digga. F***. Wenn Fabi sowas an würde, ich würde ihn aufs Druck beleidigen. Du weißt, wo der... Aber, aber, jetzt vermute, den gönne ich den Punkt, Digga. Haha. So Ding ist das. Ich such grad den anderen und den guck ich noch mal. Digga, was wird meine Auflösung los? Leu... Hast du geschossen, oder? Ja. Mein Spiel ist verpackt. Oh, bumm. Oha, zwei Leute, Digga. Markiere, Markiere, Markiere. Dramamm, warte. Einmal markieren wir davon. Äh, der Push, glaube ich. Der rechts unten. Rechts habe ich, äh, im links der Schachtel. Im Schacht, Digga. Headshot. Unten ist Slow. Digga, der ist Slow. Brücke ist Slow. Also oben rechts. Kleine f***, Digga. Ey, der push mich, der push mich. Weg bei ihm, weg bei ihm. Schieß weiter auf ihn. Lass ihn behbären, Bruder. Die pushen, die pushen. Muss nachher. Komm, ist vorbei, Digga. Nein. Ich hab ihn besser. Nein. Ich hab ihn, Allah. Digga, die haben uns gefickt. Uns gebehbärbt, Digga. Ja, man, aber unnormalen Göttloch, Digga. Mach rein, oder was? Ja. Ja. Ich nehm einen Kollegen, der bei ihm vermeintlich eine Bestellung aufnehmen will und danach wird er ge... Ohne Spaß, Digga. Digga, mich pushen schon zwei Leute. Wo, wo? Ja. Wohl, Bruder. Noch einer. Wenn die finischen Nutte. Wenn die finischen Nutte. Bin die bei euch? Er ist rechts unten. Boah, ich hab ihn niedergeschickt, Digga. Ich richte alle hin, die kleinen dreckigen Digga Die kleinen Ratten Digga Die kleinen Beste gewurten Digga, Massengrabi Wozu? Oh sorry, sorry Hab ihn ge**t Kommt neuer, komm neuer Du streust da rum, juhu Warte, ich geb dir Dings Er kommt, er kommt, er kommt Sonja, komm Schade Nochmal Digga Wir müssen mal ein bisschen weiter kommen Hey Ari, komm mal mit in die Gruppe Mach mal was Digga Nein, mach keine Rolle V-Mann Digga, V-Mann Ich bin halt ein V-Mann Ich hab fad mich letztens den Sieg holt Der hat sich nicht mehr bedankt Den Fehler mach ich nochmal He? Ich leg dir die Eier Digga Was er sagt Digga? Wo die mitzieht Digga? Ich bin dabei, Bruder, gib ich Ich zieh's sogar auch mit, Lan Ach, dich will ich nicht Digga, deswegen hab ich bei dir nicht gefragt Boah, du warst das Hehehe Fühl mal, da komm nach vorne, Jungs Kommt, Lan, komm, wir gehen aufs Lobby Ok Lan Easy Win Digga, easy win jetzt Wo bist du denn? Warte, ich lade dich ein Oh what? Guck mal Gib dir das Was ist das für ein Was ist das für ein Guck mal, was ist das für ein Muenentats Guck mal, guck mal Guck mal was ist das für das Schau mal immer danzen mit dir so Digga Ich wäre ja Ah, yeah, yeah. Junge, das Tam so ein Tanz, kennst du diese Punksticker, die so Ero haben und so? Ja, ich will. Bruder, digga. Wow, okay, Superman. Tschüss. Guck mal, das ist mein Lieblingsdings, ja? Das. Ich schau, ich feiere das auch nochmal. Du witzig Kriegshorn, ja? Ich will jetzt Hornblasen, digga. Das macht er gern. Du weißt, Dinger, digga. Ihr kleinen Piechköpfe, digga. Ey, wo ist der echte jetzt, Dinger? Er muss den Hexern machen. Ah, okay. Was ist das? Keine Ahnung, der was macht der. Was denn? Komm mal, Land. Was? Komm. Ich spiel Mortal Kombat. Digga, du verarschst, du hast gesagt, dass du kommst. Du warst, oder du kommst? Nein, ich hab gesagt, ich spiel Mortal Kombat. Spiel Mortal Kombat. Er kommt, Land. Komm, wir gehen aus Snowflug. Okay, Land. Du meinst, wenn Samodit kommt, dann kommst du. Jamoll, Digga. Das war Spaß, Null. Wir sind Hex aus der Lobby gegangen. Klar, Mann, ey. Ihr seid gestorben, jeden Mods, Digga. Schrofft. Schrofft. Okay, egal, dann kommst du nicht. Dann machen wir jetzt eine so. Digga. Egal, ich mach uns den Win jetzt, okay? Okay, Bruder. Ich drehe jetzt auf, Digga. So, Hex activated. Wo sollen wir hin, Digga? Wir müssen jetzt taktisch vorgehen, Digga. Wo wollt ihr hin? Lass mal weiter weg, damit wir ihn holen. Ja, Mann. Lass mal so richtig jetzt auf hart schwitzen machen, Digga. Ich schwör jetzt. Digga, Jungs. Es geht hier gerade um alles, Digga. Ey, wie lange hat McDrive offen, Jungs? Bei uns, äh, bis morgens, äh, 4 Uhr. Digga, warum kommen nicht so viele hin? Ey, laber nicht, Digga. Ey, wollen wir abreden, oder was? Wir erobern, ich schug nicht. Erobern? Okay, Digga. Oha. Komm, Digga, ich schwör. Erobern? Scheiße, Digga. Komm, wir bauen neue 187 anwesend. Hast du Battle Pass gekauft, Sonny? Ja, nochmal, Digga. Hast du mit Migrator Code gekauft? Ah, ja. So, einer bist du. Deswegen spiel ich. Oh, nein, warte. Du kleines Snitch. Hätte ich da Creator Code eingeben können, Digga? Ja, natürlich. Nein, ich hab gar keinen eingegeben. Wallahi. Ich hätt einen Tisch für dich gemacht, Digga. Ey, Jungs. Ah, Digga, Alter. Scheiße, Mann. Hm. Ei, ei, ei. Ich hab nicht mal einen Code benutzt, was? Da gönnt mich jemand nicht. Natürlich gern ich, Digga. Ich hab nicht mal einen. Ei, ei, ei. Nein, Spaß. Spaß, Junge. Bruder, das ärgert mich gerade sogar selbst. Ich hab gar keinen Code benutzt, Digga, ne? Den musst du nochmal neu eingeben, alle zwei Wochen auch. Oh, Digga. Aber muss ich Battle Pass dafür haben, kann ich auch einfach nur so eingeben? Kannst du auch einfach so eingeben. Ey, einer, kommt, einer, kommt. Wo? Er hat mich gebackbettet. Ey, Jungs. Oh mein Gott. Nein. Die kommt, die kommt. Backbain, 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 backbain. Sorry. Gebackbett, Digga, gebackbett, digga, gebackbett. Noch einer. Da, da. Ich markiere ihn, ich markiere ihn. Genau da ist er, genau da. Er ist genau da. Komm, easy, easy, komm, land, komm. Komm, gib Gummi, Digga. Hab seine Mutter gefeiert. Ja, komm. Jungs, Maschinen, Digga. Oder einmal ein Gesicht vorzunehmen. Kranker Motherfucker. Jungs, Digga, das war echt Zerstörung, Digga. Ich hab bei ihm... Warum gab's noch ein paar Mann, Digga? Nice, Digga. Mit so Creator-Sagen, Digga, da musst du mich erinnern, Digga, da mach ich das safe, Digga. Wie ist das denn? Ach so? Digga, das war echt Zerstörung, Digga. Oh, dieser Montana, der holt mit seinen Creator Sachen Lambo, Digga. Was ist das? Ja, Mann. Ja, Mann, ne? Junge, Junge, Digga. Warte? Das ist ein Geräusch schon wieder, Mann. Guck mal, ich hab auch letztes, ne? Oh, oh, oh. Hä, von wo, Digga? Von da, Bruder? Ich hab markiert. Er hat Sniper, aber das bringt nichts, Bruder. Und einer da beim Baum, Digga. Ich pushe ihn, okay? Passt auf, euren Arsch auf. Wo ist der? Wo ist der, Bruder? Komm, zurück, scheiß drauf. Komm, komm, die sind da weg, da hinten. Guckstab markiert, Digga. Oh, er hat mich gef***t, ja? Oh, Digga. Der ***. Ist das nur einer? Ja, ich glaube, Digga. Warte, wir werden gepusht. Ey, kannst du mich schnell aufnehmen, Digga? Hebe mich auf, da pusht keiner. Da pusht keiner, Bruder. Ich bin hier, ich bin da vorne. Ich bin diese Seite nicht. Mach ich doch. Warum will der Baum am... Digga, hebe mich auf, Land. Geht nicht, Digga. Digga. Hier bin doch auf, Junge. Geht nicht. Jetzt. Jungs, komm mal, wie er mir gezogen hat, dieser Ero, Digga. Danke. Da ist einer Baum, Digga, der fliegt in diese Richtung, Digga. Boah. Ey, Sniper, er macht dich auf Sniper, Wolf lang. Der kleine Hund, Digga. Was war das denn jetzt, Digga? Er baut in den Boden rein, Hu. Boah. Er hat mich schon wieder, Digga. Wie denn? Hält mich auf, bitte, Bruder. Er geht mir richtig aufs Track. Bitte lass ihn auseinandernehmen. Bruder, hält mich auf, Easy, Digga. Oder Zamuli. Warte, ich komm schon, Easy. Guck einfach. Easy, mach du weiter. Oh nein, Digga. Er wird pushen, er wird f***en, Digga. Ich komme von hinten. Mein Gott. Oh, Bruder, sorry, sorry. F*** dich einfach weg, Digga, komm. Ich hab ihn runtergeschossen. Nice, nice. Bruder. Er ist low? Jawohl, er f*** ihn. Oh, Digga, das ist ein Rippers, Digga, das ist ein Rippers, Digga, Bruder. Guck mal, wir bauen Arme nach ihm. Er schwitzt, ja. Ich hab ihn. Irgendwann. Jawohl, weiter, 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 Jungs. Weiter, weiter, weiter. F*** seine Mutter, F*** seine Mutter. F*** seine Mutter. F*** seine Mutter, f*** seine Mutter. F*** seine Mutter, f*** seine Mutter. Bau zu. Komm schnell, Scheiss drauf, hepp, hepp, hepp. Alles oder nichts, du weißt. Alles oder nichts. Ah, man hat halt schon mal wie einen Weltmeister gebaut, Digga. Warte, warte, warte. Aber du hast ihn nicht, F*** zu hören. Da hilft auch Bau nicht. Pssst. Bruder, hier, ich hab Trinken, warte. Wo bist du? Ich hab Trinken. Er denkt wirklich, er ist Soccerplatz, Digga. Ja, Bruder, ich hab Trinken. Oh, Scheiss. Bruder, hat irgendjemand Lagerfeuer oder so? Ja, ja, ja. Hast du, ja? Komm rein, lang. Oh mein Gott, Bau, Bau. Hier ist Sonny, gönn dir. Kannst du nicht, glaub ich, weil, Digga, hier ist kein Boden. Ich... Du hast Trinken, Bruder, du hast Trinken vergessen. Ah, warte, ich nimm für dich mit. Arme Neck, Digga. Ja, Bruder, ihr müsst Boden bauen, Digga. Jetzt oben bauen, hier, lang. Hier hat er doch. Oh, da kommt er, da kommt er, da kommt er, da... Oh, werd ich noch nicht... Wichser. Hier. Danke. Oh, das Geräusch ist zu entspannt, ich liebe das, Digga. Ja, ja. Welches Geräusch, ja? Von Dings, Feuer, äh, hier. Lagerfeuer. Setzt euch eins Lagerfeuer, sechs Lagerfeuer, Lied. Das Lagerfeuer, Lied. Das Lagerfeuer, Lied. Das Lagerfeuer, Lied. Beste Lied, Digga. Oh, man hat keiner von euch ne Playstation. Ey, Bruder, Alter, kennst du, kennst du Dings in echt, Digga? Äh, Amar? Vorsicht, Vorsicht, Vorsicht. Oh, oh, vor uns. Welchen Amar? Ja, ja, ich hab mit Amar Kontakt, Bruder. Welchen Amar? Unter uns, unter uns. Tot. Pass auf, aber hier ist noch einer. Äh, ich hab ihn gesehen. Er ist da. Ich geh runter, ich geh runter. Ey, Jungs, helfen ihn mal. Bitte, bitte, Digga. Wo, Digga? Ich bin da. Er fährt, er fährt, er fährt. Oh, mein Gott. Oh, mein Gott, Falle. Falle, Lahn. Digga. Nein. Bleib stehen, bleib stehen, Digga. Korrekt. Bruder, ich hab Bogen, ja? Ist das gut? Easy. Boah, easy. Pass auf, da ist Falle, Digga. Ja, hab's grad. Diese Fallen, Banger bei jedem, Digga. Hast du zu trinken und so? Ja, Bruder. Ich hab hier noch einen für dich, Bruder. Warte. Ja. Ich brauch nicht, danke. Warte, ich mach Falle kaputt, geh weg. Boah, 50 ab, Bruder. Ey, pass auf, ich hab Angst wegen des Fallen. Nein! Oh mein Gott, Digga. Noch ne Falle? Ja. Bruder, diese... Diese kleinen Missgeburten, die Falle gemacht haben, ne? Ich hör's dir, Digga. Digga, er hat überall Falle hingestellt. Bruder, gönn dir, da oben 50. Geheide. Warte, ich ba... Hier ist ne Kiste. Ich hör das, ne? Wo? Bruder, wir müssen Zone, ja? Wo ist die Kiste, Junge? Oh. Ah, hier unten, ne? Oh. Irgendwo, Digga, ja. Da ist die, Digga. Hörst du die, Bruder? Hier, Bruder. Zwei, Digga, ja. Zone, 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 Zone. Oh. Hä? Digga. Was passiert? Schon wieder Falle, oder was? Nein, Bogen. Oha. Digga. Er hat gefinisht, Digga. Nein. Passt auf. Gut, geh ich. Hä? Rechts, rechts, genau zu mir. Genau. Jetzt gehen die dahin. Wir müssen seine Ding heben, Digga. Seine Aufwiederbliebungsding, Digga. Oha, der H***, Digga, mit seinem Pfeil, Digga, ne? Digga, er f***t uns jetzt mit seinem Pfeil, ne? Oha, er ist da oben, Digga, Alter. Er ist da oben, Digga. Oha. Hä? Hä? Was ist das? Das bin ich, Digga. Ich bin euch nachgejoint. Halt die Fresse, Digga. Laber nicht. Nein. Schmeckt der Bogen, ne? Ruhe, Ruhe. Nein, Zeitroche. Über dir, über dir, über dir. Leise, leise. Laber kein Scheiß, Digga. Oha. Laber kein Scheiß, Digga. Er wird mich so f***en, Digga. Oh mein Gott, Digga. Jungs, ich bin gef***t, Digga. Bruder, wenn du kannst, heil mich, Bruder. Ich bin hinter Baum. Okay, okay. Versuch, meinen Götz zu retten, Bruder. Ich bin hinter Baum. Ich versuche, Digga. Oh, er hat Falle drinnen, unten. 40 Sekunden, Bruder. Nein, bitte nicht, bitte nicht, bitte nicht, bitte nicht. Bruder, Digga. Bruder, Digga. Oha. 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 Scheiße, Digga. Platz ist egal. Wer aufschreit, Digga. War eine Legende, ich feier das auch nochmal an dir. Ich hab mir meine Knie angehauen, Digga. Oha. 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 Ich spiel doch nicht mit Sonny, Digga. Er ist zu schlecht. Ist das der Grund, warum du Fortnite mit Controller spielst? Weil du keinen Aim hast? Oha. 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 Vielen Dank.